Non! Non! Non, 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 non. What the fuck are you doing? Scheisse, alle zusammen, das ist der Rufus und herzlich willkommen. Seit ich das letzte Video aufgeladen habe, ja, ist etwa 1,5 Wochen her. Das sind etwa 10 Tage. Und zwar war es am 26. August gewesen, heute ist der 5. September. Und das Video hier bringe ich eigentlich euch zum Video, noch schnell machen wir das so. MW3, kleine Moab, wir haben ein paar Möps geholt im Wallis und ich mag Möpse. Und die eine davon sehen wir jetzt. Von Mr. GR spielt. Der Schluss ist relativ geil. Dort die letzten paar Kills, die er braucht, er hat dann ein bisschen müssen stressen, weil ihm die Zeit ein bisschen abgelaufen ist, dort fast. Aber ja, zum Gameplay muss man eigentlich nicht viel sagen, es ist ein altes Game und die meisten von euch wissen noch, wie das war. Ja, eben, es ist ein Zeitchen her und das Video haben eigentlich ein paar Leute zu verdanken. Und zwar bin ich gestern beim, nein, vorgestern beim Mr. G gewesen und haben wir so einen Zockerabend gemacht, relativ geil. Sonst haben wir immer ein Fernsehen und er zockt eine Runde und dann zocke ich eine Runde. Und bei ihm daheim haben wir es ein bisschen anders gemacht, zwei riesen Fernseher angestellt. Er auf dem Sofa und ich auf dem Sofa und dann zusammen gesuchtet bis am Morgen um 7 Uhr und ja, es war richtig, richtig nice gewesen. Und ich habe vorher etwa, also seit dem Wallis, ich weiss nicht mehr genau, wann das war, aber etwa 2 Wochen dürfte es her gewesen sein. Ich habe meine PS nicht ausgepackt, nichts, weil ja, ich keinen Bock hatte zum Gamen. Und eben, und dann bin ich wieder mal online gegangen. Habe dann gesehen, dass ich doch die ein oder andere Freundschaftsanfrage habe mit ganz geilen Text. Merci vielmals. So wegen Rufus, ich schaue deine Videos immer, es ist Hammer und so. Und so Zeug hat mich so motiviert, dass ich jetzt gefunden habe, ich habe wieder mal Bock, ein Video zu machen. YouTube ist nach wie vor für mich ein Hobby. Man kann sagen, man verdient Geld damit, ja, aber sie zahlen ab 50 Euro oder Dollar zahlen sie aus, also das werden wir in 20 Jahren nicht schaffen, aber es geht ja auch nicht ums Geld, es ist eher gegangen, damit wir dort Upload-Schedule haben. Dürft aber nicht zu fest abdriften vom Thema. Und eben, die Nachricht hat mich so gefreut und dann habe ich beschlossen, ich mache wieder ein Video. Der Grund, dass ich keins gemacht habe, ist folgendes: Diamonds Are Forever ist sicher nicht jedermanns Sache, das bin ich mir bewusst und ich habe in der letzten Zeit relativ viel von diesen Videos rausgehauen. Ich muss aber sagen, jetzt bin ich gerade vorher schauen, wir haben wieder einen Abonnenten verloren. Das war schön mit dir, aber jetzt sind wir wieder bei 199 und wenn wir auf, sagen wir jetzt 200 Abonnenten 30 Views bekommen, dann sind das 15% der Abonnenten, die uns noch schauen. Und das ist ein bisschen frustrierend, wenn ich ehrlich bin. Und eben die zwei, es sind glaub ich zwei gewesen, Freundschaftsanfragen, mit einem lieben Text und so, haben mich so aufgestellt. Und ich muss ganz ehrlich sagen, Videos machen macht mir extrem Spaß, Commentaries machen mache ich auch sehr gern. Und das hat mir irgendwie schon ein bisschen gefehlt, aber was soll ich sagen? Wenn man eine bessere, andere Variante hat oder Möglichkeit, um seine Zeit zu verbringen, ist das vielleicht naheliegender, als wenn ich jetzt 100 Views bekomme für das Video, dann würde ich wahrscheinlich auch, wäre das wahrscheinlich ja, unterstützender oder würde mich mehr freuen. Aber ich muss auch sagen, eben, jetzt sind jetzt zwei Leute, die dank denen mache ich die Videos. Und du, wo jetzt das Video schaust, bist sowieso einer, der mein Video schaut. Also von dem her, ja, merci vielmals. Es freut mich auch immer über ein Like. Ich frage eigentlich nicht gross, aber ich sage immer, dass es mich freut. Kommentare habe ich auch immer sehr gerne, weil ich finde, mit euch interagieren macht sehr Spass. Auch mit euch zocken, und da hat es jetzt auch beim Mr. G ein bisschen Problem gegeben, weil ja, der eine Abonnent von uns hat nicht können joinen bei uns. Wir haben ihn ein paar Mal eingeladen, das ist nicht gegangen. Der andere ist entweder rausgefallen oder selbstständig gegangen, nachdem wir in einer Hacked-Lobby sind und wir haben dem anderen nicht können joinen. Also es war ein bisschen mühsam gewesen. Wenn wir euch nicht joinen oder so, heisst das nicht, dass wir nicht wollen mit euch spielen, sondern vielleicht sind wir selber gerade in einer Party kein Platz mehr frei, das ist Variante 1. Oder Variante 2 ist eben, es funktioniert irgendwie nicht. Und ja, das ist schade, weil wir hätten eigentlich gerne noch mit euch gespielt. Oder mit dir im Speziellen, Cobra, das betrifft dich. Das ist ein geiler Schluss. Ja. Und dann kommt noch eine kleine Host Migration und dann, ja, hat sich's, wie gesagt, das ist so ein bisschen der Grund und das 200 Abonnenten-Special ist jetzt eigentlich heute gerade wieder ins Wasser gefallen, weil jetzt sind wir wieder nicht mehr 200, aber wir schauen, was wir da machen können. Und wie gesagt, du, wo mein Video schaust, Dich betrifft es eigentlich nicht, aber das ist einfach der Grund gewesen, warum dass ich jetzt nicht so viele Videos gebracht habe. Ich habe auch noch viel anderes zu tun, aber eben der Hauptgrund war, dass es nicht so viele Views gegeben hat. Und ja, wenn ihr mit mir zocken wollt, Beschreibungen sind im Kanal und das wäre es wieder von mir und wir hören uns beim nächsten Mal wieder. Schöne zusammen.